Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro räumt auf. Oh. Wie sieht's denn hier aus? Du musst dein Zimmer aufräumen. Das ist mein Spielzeug. Ja, aber es liegt überall herum. Du musst wirklich aufräumen. Soll ich dir helfen, Trotro? Nein, das will ich ganz allein machen und dich damit überraschen, Mama. Ah. Oh. Na gut, dann räume ich das Spielzeug eben ein bisschen später auf. Oh nein, das Bücherregal ist vielleicht unordentlich. Alles raus! Und die auch noch. Ich habe so viele Bücher. Die ich am allerliebsten habe, stelle ich ins untere Regalfach. In die Mitte kommen die ich gern habe. Und nach oben kommen die ich nicht so gern habe. Ist das Buch hier gut oder ist es richtig klasse? Also ich kann mich gar nicht entscheiden. Ach, ich überlege es mir später. Oh, und hier sieht's ja auch schlimm aus. Und hopp, ein Bauplatz aufgeräumt. Und hopp, zwei Klötze aufgeräumt. Und der letzte Bauplatz. Klasse! Aufräumen kann richtig Spaß machen. Oh! Oh. Oh, meine Bilder. Das hier gefällt mir gut. Und das da auch. Oh, das Allerschönste. Die Spielzeugkiste ist auch unordentlich. Na los, nur Mut. Ich muss alles rausholen, damit ich es aufräumen kann. Oh. Meine Lieblingskuscheldecke von ganz früher. Nein, meine Kuscheldecke fliegt. Oh nein, Trotro. Mama, weißt du, ich räume gern auf, aber kannst du mir bitte helfen, es zu Ende zu machen? Also nein. Zu Hilfe! Bitte, Mama. Aufräumen macht Spaß, aber zu zweit noch mehr. Kuchen à la Trotro. Ich backe einen Kuchen. Oh, darf ich auch einen Kuchen backen? Aber gern, wenn du willst. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man Mehl. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man noch Eier. Doch auf, Trotro. Jetzt hast du nur noch zwei. Puh! Eier aufschlagen ist schwer. Toll, Trotro! Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man natürlich auch Zucker. Ein bisschen. Noch etwas mehr. Aber bloß nicht zu viel, Trotro. Rühre, rühre, ich mache einen Teig. Rühre, rühre. Bitte, mein Kleiner, das Nudelholz. Und rolle, rolle, kleines Nudelholz. Rolle, rolle. Kleine Löcher. Mit zwei Gabeln macht es noch viel mehr Spaß. Tick, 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 tick. Ich
lege ganz viele leckere Sachen auf meinen Teig. Zuerst Tomatensauce und zwar ganz viel. Und geriebenen Käse. Eine ganze Tüte voll. Das reicht. Mein Kuchen ist fertig. Fass den Herd nicht an. Er ist sehr heiß. Mama hat meinen Kuchen in den Backofen gestellt. Direkt neben ihren. Das duftet schon sehr gut. Oh! Mama, Mama, mein Kuchen ist fertig! Oh! Und hier kommt der köstliche Kuchen von Trotro. Papa darf natürlich meinen Kuchen als erster probieren. Sehr gern. Der sieht ja gut aus. Hopp! Lecker! Trotro, dein Kuchen ist gar kein Kuchen. Das ist eine Pizza. Eine köstliche Pizza. Ja, das ist die Pizza Trotro. Trotro und der Blumenstrauß. Papa kommt vom Markt nach Hause. Hallo, Papa. Hallo, Trotro. Ich trag den Korb. Aber nein, Trotro. Der Korb ist doch viel zu schwer für dich. Allerdings, ich glaube, du kannst das hier tragen. Ein Lutscher. Danke, Papa. Keine Süßigkeiten vor dem Mittagessen. Hier, der ist für dich. Oh, vielen Dank. Und wie die riechen. Das ist aber lieb von dir. Oh, Mama freut sich ganz doll. Hopp. Ich habe eine Idee. Wenn ich Nana einen Blumenstrauß schenke, freut sie sich bestimmt genauso darüber wie Mama. So, also ich muss unbedingt ein paar hübsche Blumen für Nana finden. Da ist ja eine. Kleine Blume, du bist die erste für meinen schönen Strauß. Und du riechst so gut. Ja, ein schöner Klatschmond für meinen Strauß. Oh, so ein schönes Blatt. Komm her, du musst auch in meinen Strauß. Ach, Lilly hat ihre Schippe vergessen. Die ist auch hübsch, die tue ich auch in meinen Strauß. Ah. Was könnte ich denn noch in den Blumenstrauß für Nana reintun? Das! Passt gut, die kleine Bürste. Der Staubwedel. Ich weiß genau, was mein Blumenstrauß noch viel, viel hübscher machen wird. Tut mir leid, Teddy, aber das wird ein Geschenk für Nana. Siehst du, der schönste Blumenstrauß der Welt. Oh, ich muss ihn zusammenbinden. Mal sehen, was ich im Schrank finde. Nein, der Schal ist zu dick. Nein, das auch nicht. Nein. Nein. Ach hier, die Farbe ist schön. Fertig. Nana wird sich vielleicht freuen. Hallo Nana. Hallo Trotro. Was versteckst du denn da hinter deinem Rücken? Hier, Nana, der ist für dich. Für mich? So ein wunderschöner Blumenstrauß? Ich werde ihn mein Leben lang behalten. Danke, Trotro. Willst du den tollen Lutscher da auch dein Leben lang behalten? Trotros Spielsachen.
Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Nein, Lilly! Aber das Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Daneben nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Trotro und die Sandburg. Hallo Trotro. Hallo Bobo. Was suchst du da? Einen Schatz? Nein, ich baue eine Sandburg. Eine Sandburg? Eine Riesenburg mit vier Türmen. Kann ich dir helfen? Ja, na klar, du kannst die Türme bauen. Viel zu weich. Ja, du hast recht. Man muss Wasser dazugeben. Hallo Lilly, was machst du denn da? Ich sammle Algen und Seesterne, um einen wunderschönen Garten zu machen. Und ihr? Wir holen Wasser, damit wir unsere Sandburg bauen können. Eine Sandburg? Ja, eine Riesensandburg. Wenn du willst, kannst du auch mitmachen. Ja, gern. Die Burg braucht ja auch einen Garten. Ja, also los, bauen wir gleich weiter. Komm mit. Och, eure Burg ist ja so winzig klein. Die ist doch auch noch nicht fertig, Lilly. Pass auf, wir bauen jetzt die Türme. Klopf den Sand gut fest. Ist der groß. Schnell, jetzt fehlen nur noch drei. Vor einer Burg muss Gras wachsen. Und hübsche Blumen. Bitte sehr,
ein schöner Garten. Bitte sehr, eine Riesenburg. Wir brauchen noch eine Straße, die zur Burg führt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Aber da fehlt noch ein Tor, um reinzukommen. Na, dann mach doch eins. Und damit ist die Riesenburg fertig. Nein, nein, sie muss doch noch geschmückt werden. Wartet hier, ich komme gleich wieder. Meinst du, da fehlt noch etwas? Eine Fahne. Oh. Auf einer richtigen Burg weht immer eine Fahne. Komm, Bobo. Oh. Gut gemacht. Bitte, jetzt ist sie endlich fertig. Unsere Riesen... Seht doch mal, ein Krebs. Wir haben ihm ein schönes Haus gebaut. Wir haben ihm eine Burg gebaut, meinst du wohl? Trotro gießt die Blumen. Ist das heiß? Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr. Oh nein. Ist das heiß? Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch Trinkwasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh. Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser. So viele, das schaffe ich niemals. Oh, Teddy! Meine Güte, Teddy, es regnet! Ja! Ja, ja, es regnet! Wasser, Wasser! Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet! Vielen Dank, lieber Regen! Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst! Trotro will Bonbons. Mama, bitte! Kriege ich ein paar Bonbons? Aber Trotro, hörst du nicht deine kleinen Zähne schreien? Bitte nicht, nein, nur keine Bonbons. Vielleicht, aber mein kleiner Bauch sagt, Bonbons schmecken gut. Na schön, einen gebe ich dir. Yippie!
Den hier? Nein, lieber den gelben. Nein, den allergrößten. Danke, Mama. Ah, Yam Yam, ich liebe Bonbons. Aber sie sind so schnell weg. Na, zum Glück weiß ich jetzt, wo das Versteck ist. Ich weiß nicht, welchen ich nehmen soll. Aber diesmal, da kann ich mir auch zwei nehmen. Ich habe eine Idee. Ich werde gleich einen in jeder Farbe probieren. Dann weiß ich, welchen ich davon am liebsten mag. Mmh, die mit Erdbeergeschmack sind toll. Die mit Zitrone schmecken auch gut. Ich finde sie alle unglaublich lecker. Trotro, Lilly wartet draußen auf dich. Ich komme. Hallo, Lilly. Hallo, Trotro. Oh. Sieh mal einer an. Oh, so ein frecher kleiner Vielfraß. Ich habe eine Überraschung für dich, Lilly. Hier. Oh, danke schön, Trotro. Ich liebe Bonbons. Spielen wir Fang? Du bist. Komm essen, Trotro. Ich glaube, ich habe keinen großen Hunger. Es gibt leckeren Spinat. Der riecht gut. Es gibt Spinat? Ich habe Bauchschmerzen. Ach ja? Vielleicht ist es dein kleiner, frecher Bauch, der dir sagt, dass du zu viel Bonbons genascht hast. Ich glaube eher, dass mein kleiner Bauch mir sagen möchte, dass er Spinat gar nicht mag. Trotro wäscht sich. Trotro! Aufwachen! Trotro! Steh schnell auf und wasch dich. Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne, weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Trotro. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Trotro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorne anfangen. Puh, alles noch mal von vorne.
Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotros Zoo. Es regnet so doll. Wir können nicht draußen spielen. Ich weiß was. Vielleicht hört es auf, wenn wir beide auf einmal sagen, Stopp, Regen. Na los, auf drei. Eins, zwei, drei. Stopp, Regen. Es funktioniert nicht. Nanu, ihr beide seht aber traurig aus. Es regnet so doll und wir können nichts spielen. Was haltet ihr denn davon, ein Tierratespiel zu machen? Was ist denn ein Tierratespiel? Passt auf, ich mache jetzt ein Tier nach und ihr müsst raten, welches. Ein Huhn! Ja, genau. Nun spielt allein weiter. Ich mache euch inzwischen einen leckeren Kakao. Gut, ich fange an. Quahak, quahak. Das ist ein Frosch. Gewonnen. Und jetzt du. Quack, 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 quack. Das ist ja leicht. Du bist eine Ente. Jetzt ich. Miau, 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 miau. Ich weiß, du bist eine Katze. Ja, und jetzt wirst du gefressen, kleine Ente. Ich bin keine Ente mehr. Ich bin ein großer Hund. Miau, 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 miau. Du kannst mich nicht einholen, Hund, denn jetzt bin ich ein schnelles Pferd. Und ob ich dich einholen kann, Pferd, denn jetzt bin ich ein böser, böser Wolf. Und ich bin ein Bärenpapa, der in Ruhe seine Zeitung lesen möchte. Auch wenn der Wolf mich fängt, habe ich keine Angst, denn jetzt bin ich ein Tiger. Du kannst mich nicht fressen, ich bin stärker. Ich bin ein Elefant. Bum, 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 ja, aber ich bin ein Tiger-Elefant. Was? Aber Tiger-Elefanten gibt es doch gar nicht. Doch, jetzt gibt sie schon. Ich habe sie gerade erfunden. Kinder, der Kakao ist fertig. Bitte sehr, Jungs. Ich habe euch auch noch leckere kleine Brote geschmiert. Wir wollen aber keine kleinen Brote, wir wollen riesengroße Brote. Wir sind nämlich Elefanten. Stimmt's, Bobo? Ja. Und Trotro, der ist ja sogar ein Tiger-Elefant. Trotro lernt tanzen. Oh, aber da ist ja Nana. Hallo, Nana. Sie hat mich nicht einmal bemerkt. Das ist so gemein. Was mache ich, damit sie mich bemerkt? Vielleicht, wenn ich sie angreife, so. Ja, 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 ja. Nein, das würde ihr nicht gefallen. Und ich möchte Nana nicht zum Weinen bringen. Ich frage Papa. Er weiß, wie es geht. Er hat geschafft, dass Mama ihn bemerkt. Papa, Papa, Papa. Hm?
Papa! Na, mein Trotro, was willst du? Wie hast du es geschafft, dass Mama dich mag? Naja, ich hab sie zum Tanzen aufgefordert. Zum Tanzen? Toll! Super Idee! Aber ich kann ja gar nicht tanzen. Papa, bringst du mir bitte bei, wie man tanzt? Ja, gern, Trotro. Pass gut auf, mach's genau wie ich mit deinen Füßen. Oh, wow. Sehr gut, Trotro, du kannst es schon. Ich hab's gelernt, ich kann schon tanzen. Danke, Papa. Wohin läufst du denn so schnell? Zum Sandkasten. Ich will Nana zum Tanz auffordern, damit sie mich gern hat. Das ist schön, aber kannst du denn tanzen? Nein, naja, doch. Warte, ich zeig's dir. Siehst du, es ist gar nicht schwer, Trotro. Du klatschst und du drehst dich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Oh, oh weia, der Garten dreht sich. Jetzt kannst du es, Trotro. Geh Nana auffordern. Danke, Mama. Bis später. Nana? Hallo, Trotro. Nana, darf ich dich zum Tanz auffordern? Tanzen? Aber gern, Trotro. Also tanze ich jetzt wie mein Papa oder wie meine Mama? Ich weiß, ich tanze wie beide auf einmal. Das wird sogar noch besser. Na sag mal, was machst du denn da? Du bist wirklich zu lustig, Trotro. Tanzen hilft echt gut, wenn man bemerkt werden will. Trotro und das Picknick. Heute machen wir ein tolles Picknick. Oh. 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 Hilfst du mir mal, Lilly? Komm, Trotro. Unter dem Baum können wir viel besser picknicken. Zuerst essen wir die Schokolade. Wir teilen alles. Schokolade mit Weißbrot schmeckt gut. Mmh. Oh nein, sie schmilzt uns weg. Das ist normal. Schokolade schmilzt, wenn es so warm ist. Mmh. Geschmolzene Schokolade schmeckt auch gut. Hey, das gibt aber doll. Hier, wasch dir die Hände, Trotro. Du, ich hab noch Hunger. Du nicht, Lilly? Hier, Kekse mit leckerer Erdbeercreme. Mmh. Ah, die schmecken gut. Eine Biene! Beweg dich nicht, Lilly. Ganz ruhig. Weißt du, Lilly, Bienen mögen lieber Kekse als kleine Mädchen. Ich danke dir, Trotro. Du hast mich gerettet. Mua. Also jetzt habe ich Durst. Ich habe nur einen Apfelsaft. Aber ich habe zwei Strohhalme. Picknicken macht richtig Spaß. Oh ja. Oh nein, es regnet. Unser Picknick ist vorbei. Wir werden klatschnass. Komm unter die Tischdecke, Lilly. Da bleiben wir trocken. Hier, Kinder, ein paar Kekse.
Dankeschön, Mama. Yum. Ah, lecker. Also zu Hause picknicken ist auch klasse. Hm. Trotro und das Vogelhäuschen. Oh. Der arme kleine Vogel. Papa, der kleine Vogel hat Hunger und ihm ist kalt, weil seine Füße im Schnee sind. Er müsste ein Häuschen kriegen und auch etwas zu fressen. Ein Vogelhaus? Ich glaube, wir haben noch eins auf dem Dachboden. Oh, Papa, bitte hol es ganz schnell. Ich mache so lange Brotkrümel. Frisch angemalt wird es ein wunderschönes kleines Vogelhaus. Lieber kleiner Vogel, ich male nur noch das Dach an. Ich bin fast fertig. Also, jetzt gib mir mal dein Häuschen, Trotro. Ich hänge es an den Ast. Huhu, Vögelchen, euer Vogelrestaurant öffnet gleich. Trotro, es hängt. Schnell, Papa, wir streuen die Krümel drauf. So, und wenn du nun die Vögel beobachten willst, dann müssen wir uns verstecken. Wo bleiben sie, Papa? Da kommt einer. Was? Die Dummvögel streiten sich. Hört auf, das geht nicht. Ihr dürft euch nicht darum streiten, sonst lege ich euch keine Krümel mehr hin. Kommt zurück. Siehst du, jetzt sind sie nämlich schon brav. Sie haben mich verstanden. Sie werden nie mehr Hunger haben. Mhm. Ich bin Trotro, der Freund aller Vögel. Trotro und der Regen. Mama, darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen. Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll.
Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Yippie! Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Brr, mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Mach nichts, noch einmal! Ja! Jetzt sind wir aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Psst, Trotro. Mama schläft noch. Mach nicht so viel Lärm, Trotro. Oh. Gut, also, jetzt spielst du etwas ganz Leises in deinem Zimmer, ja? Ja, Papa. Etwas Leises. Keine Trommel, kein Fußball, Rollschuhe auch nicht. Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ah! Das ist ein leises Spiel. Tschu, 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 der kleine Zug. Tschu, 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 ah. Piep, piep. Piep, piep. Oh. Psst, Trotro, du weißt doch, dass Mama heute mal ausschlafen will. Ist das zu laut? Ja. Letzte. Oh. Ah. Im Schritt, hm? Im Trab, Galopp, Galopp, Galopp hier. Trotro. Hat das auch Lärm gemacht? Und wie? Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ich kann hier schlafen spielen. Das ist leise. Aber langweilig. Das macht keinen Lärm. Ich bin ein Monster! Ja! Oh. Oh, hast du mich erschreckt, Trotro? Psst, Papa, ganz leise, sonst wächst du noch Mama auf. Thank you.
Trotro träumt von Afrika. Da floh der Leopard zurück in den Dschungel und das Krokodil tauchte im Fluss unter. Das war's, Ende der Geschichte. Und nun malt ihr mir eure Lieblingstiere aus Afrika. Zuerst die Sonne, weil es in Afrika sehr heiß ist. Ich bin mit meinen Freunden in Afrika. Wir laufen um die Wette. Auweia, ihr lauft viel schneller als ich. Kinder, wir haben nicht mehr viel Zeit. Ich habe mein Bild aus Afrika noch nicht fertig. Aber wenigstens bin ich nicht mehr so unglaublich müde. Jetzt male ich meinen schönen Traum. Ich hab's! Klasse, mein Bild ist fertig! Toll, Trotro. Es ist wunderschön. Aber hast du nicht noch etwas vergessen da unten? Ach ja, richtig. Mein Name fehlt noch. Und dahin geht das tolle Bild von Trotro. Jetzt nicht, Trotro. Boing, boing. Ich spiele zu gerne Ball, das ist lustig. Und außerdem kann ich echt gut dribbeln. Was willst du denn, Trotro? Willst du mit mir Ball spielen? Ich habe noch so viel zu tun. Tut mir leid, jetzt nicht. Och, schade. Aber warum fragst du denn nicht Papa? Ja! Tor! Ein guter Schuss, Trotro. Danke, Papa. Du, spielst du mit mir Fußball? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Dann kann ich dir helfen, Papa. Ja, gern. Sehr gute Idee. Lädst du die Blätter in die Schubkarre? Oh. Gut, dann fahr doch so lange Fahrrad, während ich die Blätter zusammenhake. Eins und zwei. Hä? Drei, vier, fünf, sieben, neun. Hallo, Lilly. Spielst du vielleicht mit mir? Nein, zwölf. Hä? Nein, jetzt nicht. Ich habe mir vorgenommen, bis 100 zu zählen, weißt du? 12, 8, 14, 16. 100? Das dauert ja so lange. Ich sag doch jetzt nicht. 18, 17, 14, 13,
32, puh. 12. Jetzt nicht, jetzt nicht. 20. Ich will jetzt aber mit jemandem spielen. Zum Glück hast du immer Zeit für mich, mein Teddylein. Danke. Es war einmal in Afrika eine Giraffe und ihr Freund das Zebra. Am allerliebsten spielten die beiden Fußball. Doch eines Tages rollte der Ball zu einem kleinen Häschen, das im Gras versteckt war. Oh? Was ist? Ich habe zu Ende gezählt. Kommst du raus spielen? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Oh. Da gab das Häschen dem Fußball einen mächtigen Tritt. Trotro. Oh? Psst. Oh. Wollen wir nicht alle zusammen ein bisschen mit dem Ball spielen? Ja. Seht ihr denn gar nicht, dass ich beschäftigt bin? Nein, jetzt nicht. Trotro, das kleine Monster. Buh, buh, ich bin ein kleines Monster. Buh! Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig! Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Trotro! Ha, ha! Ich bin das kleine Monster! Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein! Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster! Ich bin das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra, gra. Buh! Ha, ha, ha. Na, und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trotro, wovor hast du solche Angst? Da, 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 im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Trotros Lieferwagen. La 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 la. Und fertig sind 5 leckere Kuchen. Jetzt muss ich sie nur noch hübsch machen.
Hier, Lilly, guck mal, was ich gepflückt habe. Und das hier? Das wird lustig. Guten Tag, Frau Blumenverkäuferin. Ich möchte einen hübschen Strauß kaufen. Er kostet genau einen Kuchen. Das ist nicht teuer. Ich nehme ihn. Bitte sehr. Auf Wiedersehen, gnädige Frau. Das duftet. Guten Tag, Frau Bäckerin. Yam, yam, Ihre Kuchen sehen ja gut aus. Entschuldige bitte, Nana, das war keine Absicht. Spielt ihr verkaufen? Dürfen wir mitspielen? Ja, gern. Was möchtet ihr denn Schönes verkaufen? Ich weiß, was ich verkaufen will. Wartet mal. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich kann ja Kuchen backen. Oh nein, denkt ihr was anderes aus. Ich bin die Bäckerin. Hereinspaziert, hereinspaziert. Macht alle mit beim großen Bada-Bada-Bum-Spiel. Ein Schuss für einen Blumenstrauß oder einen Kuchen. Oh ja, ich will unbedingt spielen. Ich geb dir einen Strauß. Dankeschön. Hier. Klasse! Oh ja, oh ja, toll! Jetzt ich, Bobo. Du bekommst von mir einen Kuchen für einen Schuss. Ist gut, hier. Ist das lustig? Ich hol dir noch einen Kuchen und werfe gleich nochmal. Ich auch. Ich hol dir noch einen Strauß. Jetzt weiß ich was. Bleibt bitte alle, wo ihr seid, ja? Wo will er denn hin? Mein Beruf ist Lieferwagenfahrer. Trotros Blitzlieferwagen fährt alles. Hier ist Trotro, der Blitzlieferer. Trotro zieht sich an. Oh, heute ziehe ich mich mal ganz allein an. Aber wo sind denn meine Sachen? Mama hat mir nichts zum Anziehen rausgelegt. Schade. Na egal, ich suche mir selbst was raus. In meinem Schrank gibt's alles, was ich brauche. Ich zieh ganz viel an, das wird lustig. Mit der Unterhose fange ich an, darüber die Hose. Das T-Shirt. Und darüber den Pullover. Jetzt sind die Socken dran. Zum Schluss noch die Schuhe. Die nicht, da muss ich eine Schleife binden. Die auch nicht, die drücken an den Füßen. Die Stiefel, die kriegt man am einfachsten an. Und hopp, man steckt einfach rein und sie rutschen von allein hoch. Und weil ich nach draußen will, brauche ich den Mantel. Was ist denn das? Mütze und Handschuh. Ach, da hatte Mama sie versteckt. Aber Teddy muss auch was anziehen. So, bitte, Teddy, wir sind fertig.
aber oh weia, mir ist ganz heiß. Oh? Komm klatschen, Toto, das macht Spaß. Was? Richtig, es ist ja Sommer. Habe ich ganz vergessen. Mama hat mir meine Badehose rausgelegt. Ah, im Sommer geht das Anziehen viel schneller. Da, jetzt ist Mama nicht. Pass doch auf. Trotro fährt Roller. Ja! Hallo, oh, Leute! Ja? Na, wie findet ihr meinen neuen Roller? Na? Ist der schön. Und damit fahre ich viel schneller als ihr beide. Das stimmt nicht. Ein Roller ist langsamer als ein Fahrrad. Nein, ich habe euch doch überholt. Wir sind ja auch ganz langsam gefahren. Wollen wir ein Rennen fahren? Der Erste, der um den Garten rumgefahren ist, hat gewonnen. Ist gut. Bobo ist Schiedsrichter. Haha, du wirst schon sehen. 3, 2, 1 und los. Weit hinten, sie ist fast nicht zu sehen. Ich mache eine klitzekleine Pause. Lilly zu schlagen ist viel zu leicht. Oh, die Blume ist schön. Und hopp, weiter geht's. Haha! Sie liegt weit zurück. Ich habe Zeit, einen Sandkuchen zu backen. Top, schön festdrücken. Schnell, ich muss sie wieder überholen. Ha! Puh. Ich war so schnell, dass ich Zeit habe für eine Rutschpartie. Yippie! Lilly ist nicht zu sehen. Ich rutsch noch mal. Juhu! Und gleich noch mal. Oh nein, ich habe Lilly ganz vergessen. Schnell, ich muss sie vor dem Ziel noch einholen. Und Lilly hat gewonnen. Nein, das ist ungerecht. Ich war vorn und dann habe ich eine Pause gemacht und dann... Aber ich war als Erste am Ziel. Also habe ich das Rennen gewonnen. Das stimmt. Lilly ist die Siegerin. Oh nein, fahren wir noch ein Rennen, Lilly? Nein, es macht keinen Spaß, wenn du nicht verlieren kannst. Kommt, Kinder, hier gibt's Schokoladenkuchen. Der Erste kriegt das größte Stück Kuchen. Und diesmal mache ich keine Pause. Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama. Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech. Oh.
unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man. Nein, so geht's auch nicht. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh, wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh. Lilly, Nana, hallo. Ist das ein schöner Luftballon? Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua. Oh nein, mein Ballon. Oh wei. Oh wei, das fliegt ja weg. Mein Luftballon. Er ist weggeflogen. Weine doch nicht, Lilly. Warte, mein Taschentuch. Bravo, Trotro! Ein guter Zaubertrick, bravo! Der große Zauberer Trotro bedankt sich. Trotro und der Goldfisch. Noch mehr, noch mehr. Wir brauchen noch mehr Wellen. Nein, sieh mal. Hör auf, sieh mal. Die schwimmt aber gut in den Wellen, oder? Oh ja, sie kann gut schwimmen. Sie schwimmt wie eine Ente im Wasser. Oh, ich habe eine Idee. Lassen wir es regnen. Regnen? Wie denn? Na, mit dem Gartenschlauch. Pass doch auf, ich werde ja ganz nass. Aber Trotro, du bist schon ganz nass. Jetzt bist du auch ganz nass. Lass das, Trotro. Hör auf. Hör auf damit. Guck mal, Lilly. Ich schwimme auch wie eine Ente. Warte, ich komme. Und ich schwimme wie ein Fisch im Wasser. Ich hab doch einen Goldfisch. Vielleicht hat er Lust, mit uns zu schwimmen. Ja. Na, der ist aber niedlich. Ja, und er schwimmt wie ein Fisch im Wasser. Puh, schwer. Gleich geschafft. Aufgepasst, hier kommt Bo, du der Goldfisch. Na los, nun schwimmen Sie doch, Herr Goldfisch. Los, Bodo, komm aus deinem Haus. Guck doch mal, wie schnell er schwimmt. Oh. Wo ist er denn bloß hin? Ich glaube, er ist hinter dir. Ha, ja, da ist er. Oh, nein, er schwimmt zu dir, Trotro. Wo ist er denn? Nach hinter dir, glaube ich. Also, ich sehe ihn nicht. Er ist verschwunden. Seltsam. Trotro, Lilly, jetzt gibt es Eistee. Ah, komm, Lilly, ich hab Durst. Und Bodo, der Goldfisch? Hä?
Vielleicht versteckt er sich unter der Ente. Toll, hast du gesehen? Er schwimmt und fliegt. Er ist ein fliegender Fisch. Aber weißt du, Trotro, ich glaube, er fühlt sich wohl in seinem Glas. Na klar, da ist der Goldfisch auch zu Hause. Trotro badet. Und Schuss. Und Schuss. Hast du das gesehen, Teddy? Aber wo bist du, mein kleiner Teddy? Ah, habe ich dich endlich gefunden. Du bist ja ganz schmutzig. Na komm, ich lass dir ein Bad ein. Bitte sehr, Teddy. Dein Bad ist fertig. Hab keine Angst. Du wirst wieder ganz sauber. Du bist ein toller Taucher, Teddy. Bravo, Teddy. Du bist ein Ass im Schwimmen. Ich will jetzt auch gern ein Bad nehmen. Mama, lässt du mir Wasser in die Badewanne? Ja, gleich. Wenn ich diese Arbeit fertig habe. Spiel so lange noch ein bisschen, Trotro. Mama braucht aber lange, um das fertig zu machen. Ich habe eine Idee. Während ich auf Mama warte, hole ich schon mal mein Gummientchen. Das soll dann im Badewasser schwimmen. Die gelbe Ente muss mit in die Wanne. Ich könnte ja auch gleich noch mein Segelboot holen. Das wird lustig, wenn mein kleines Segelboot auf dem Wasser schwimmt. In der Badewanne ist aber noch viel Platz für Spielsachen. Ich hole auch gleich noch meinen Ball. Ein bunter Ball, wie am Strand. Ich bring auch noch meinen Eimer und meine Hake her. So, bitte. Jetzt fehlt nur noch meine rote Gießkanne. Ich hole sie sofort. Ich habe auch noch ganz viele Tiere gefunden, die in der Wanne spielen können. Was fehlt mir jetzt noch? Jetzt fehlst nur noch du, Teddy. Na, Trotro, möchtest du jetzt dein Bad nehmen? Ja, Mama, ich habe alles vorbereitet. Aber du hast ja gar keinen Platz mehr für das Wasser. Das macht nichts, Mama. Dann nehme ich eben ein Spielzeugbad. Du Schlingel. Lustig, nicht? Trotro fährt Schlitten. Der Schnee ist ja so schön. Ich probiere mal eine Flocke zu fangen. Oh, sie schmilzt in meiner Hand. Ach, ich weiß. Ich mache einen Schneeball. Das geht einfacher. Der Schnee ist weich wie Watte. Aber brrr, der ist kalt. Um sich aufzuwärmen, muss man sich die Handschuhe anziehen. So. Komm, Teddy. Weißt du was? Wir fahren jetzt beide mit dem Schlitten. Hörst du das komische Geräusch? Als würde ich durch zerknülltes Papier laufen. Es macht Spaß, durch den Schnee zu laufen. Wenn man Schlitten fahren will, muss man bis nach ganz oben raufsteigen. Ah, ich rutsche ab.
Ich sinke ein. Oh nein! Es ist ganz weich und tut nicht weh. Ist dir nicht kalt, Teddy? Da drin wird dir schön warm. Puh. Oh nein! Halt an, Schlitten! Hallo, Trotro. Darf ich auch mitspielen? Ja, hilf mir den Schlitten raufziehen. Das ist ein richtig hoher Berg. Puh, jetzt können wir beide im Schlitten runterfahren, stimmt's? Na klar, Lilly. Hast du etwa Angst? Wir werden sogar ganz schnell fahren. Ich find's toll. Los, beeil dich. Du schiebst nicht doll genug. Halt dich gut fest. Jetzt schiebe ich ganz doll. Und dann springe ich rein. Warte auf mich. Du fährst zu schnell. Rodeln ist super toll! Oh ja, na bitte! Jetzt habe ich dich überholt! Ja! Auf dem Po macht's noch mehr Spaß! Trotro macht Seifenblasen. Na, wo ist denn mein gelbes Auto? Hier ist es nicht. Hier drunter auch nicht. Vielleicht in meiner Spielzeugkiste. Oh, meine Trompete! Darauf habe ich ja schon lange nicht mehr gespielt. Und da? Was ist das? Oh! Meine Seifenblasen, die habe ich ganz vergessen. Es geht nicht mehr. Oh, da ist ja gar nichts mehr drin. Zum Glück weiß Mama, wie man das Seifenblasenwasser macht. Mama, ich kann keine Seifenblasen mehr machen. Gib mir das Fläschchen, Trotro. Man braucht ein paar Tropfen Abwaschmittel und viel Wasser. So, bitte sehr, mein Kleiner. Guck mal, Mama, ganz viele Blasen. Die sind wunderschön, Trotro, aber mach sie doch lieber im Garten. Jetzt mache ich die allergrößte Seifenblase der Welt. Ist die schön. Die behalte ich, damit ich sie Lilly zeigen kann. Oh. So, jetzt mache ich eine noch größere, die länger hält. Na gut, dann mache ich eben ganz viele. Eine wird schon dabei sein, die nicht zerplatzt. Hallo, Trotro. Hallo, Trotro. Hallo, Lilly. Hallo, Bobo. Wollt ihr mit mir spielen? Ich habe deine Seifenblasen gesehen und meinen Pusteflott mitgebracht. Und ich auch. Ich glaube, das ist die größte Seifenblase der Welt. Oh. Ich versuche mal, die kleinsten Seifenblasen der Welt zu pusten. Bravo, Lilly. Und ich puste jetzt so viel ich nur kann. Ich auch. Ich auch. Wunderschön. Wie in einem Feengarten. Ha, ich wette, die Dicke da platzt als Nächste. Oh. Du bist echt gut, Bobo. Na los, noch mehr. Das wäre
Beste an Seifenblasen ist, dass man nicht aufräumen braucht, wenn man fertig gespielt hat. Trotro ist schlecht gelaunt. Musst du mich schon wecken, du Vogel? Du bist gemein! Mama! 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 Guten Morgen, Trotro. Na, gut geschlafen? Wo ist Mama? Mama ist zur Arbeit gegangen. Zieh dich schnell an und komm frühstücken, Trotro. Teddy, wo bist du? Papa, Papa, Teddy ist verschwunden. Such unter deiner Decke. Warum hast du dich versteckt, du Böser? So, das ist die Strafe. Du blöde Socke. Machst du den Kakao auch wie Mama? Keine Sorge. Sie hat mir erklärt, wie man ihn macht. Trink mal, Trotro. Aua! Meine Tasse ist viel zu heiß. Du musst pusten, dann kühlt es ab. Nein, ich gehe lieber spielen, bis er kalt ist. Mein Turm! Papa! Papa! Er ist eingestürzt. Komm her, mein Kleiner. Weißt du, warum dein Turm eingestürzt ist? Weil er von einem ganz müden kleinen Eselchen gebaut wurde, das nicht lange genug geschlafen hat. Hörst du, Teddy? Der kleine Vogel singt aber schön. Die freche Socke passt ja gar nicht zu der anderen. Wo hast du dich versteckt, kleine Socke? Haha, da ist sie ja. Kuckuck, mein Papilein. Ich geh meinen Kakao trinken. Papas Kakao schmeckt ganz besonders gut, sogar wenn er kalt ist. Na, mein Trotro, bist du jetzt nicht mehr so schlecht gelaunt? Nein. Und gleich siehst du einen super klasse Turm, gebaut von einem Trotro, der ausgeschlafen hat. Trotro telefoniert. Ah, das ist Mamas Handy, das da klingelt. Und Mama will nicht, dass ich mit ihrem neuen Handy spiele. Hier, Trotro, für dich. Für mich? Danke, Mama. Pass gut darauf auf, Trotro. Ein Handy ist kein Spielzeug. Ja, Mama, ja. Hallo, Trotro, hier ist Lilly. Kannst du mich gut verstehen? Hallo? Ja, Lilly, ich höre dich gut. Wo bist du? Rate mal. Ich bin in einem Garten, wo ein riesengroßer Apfelbaum steht. Ich weiß es. Ich weiß, wo du bist. In meinem Garten und hast mich mit dem Handy deiner Mama angerufen. Warte auf mich, Lilly. Trotro, bring es mir bitte wieder zurück. Ja, Mama, aber warte, bis ich Lilly gefunden habe. Jetzt stehe ich unter dem Apfelbaum. Hallo, hallo, Lilly. Hörst du mich noch? Ja, Trotro, ich höre dich. Ich weiß, wo du bist. Lilly hat sich hinter dem Baum versteckt. Buh! Lilly? Lilly? Na, sag mal, wo bist du?
Rate mal. Da, wo ich bin, riecht es schön. Ah, jetzt weiß ich. Du bist in der Küche, Lilly. Aber nein, ich pflücke Blumen. Blumen! Ah, jetzt weiß ich genau, wo du bist. Hä? Oh nein, das ist gemein. Ich bleibe jetzt hier sitzen. Hallo, Trotro, kannst du mich noch hören? Nein, ich höre dich nicht mehr. Na los, steh auf, geh mal zum Sandkasten. Da wartet eine Überraschung auf dich. Eine Überraschung? Im Sandkasten? Ja, Trotro, die eine Blume ist für dich und die andere, die ist für Teddy. Teddy? Wo ist Teddy? Ich habe Teddy verloren. Aber nein, sieh mal unter dem Apfelbaum nach. Ach ja, du hast recht, da hat er doch gesessen. Ja, der Arme. Aber woher weiß Lilly denn, wo mein Teddy geblieben ist? Weil ich hinter dir stehe. Ah. Und Teddy ist auch da. Du hast mich reingelegt. Hallo? Trotro? Ja, Mama, ich höre dich. Kann ich langsam mein Handy wieder haben? Ja, Mama, ich verabschiede mich nur noch von Lilly. Dann kriegst du es. Hallo, Lilly, hier ist Trotro. Ja? Wiedersehen und bis bald. Mach's gut. Trotro, der kleine Künstler. Heute kann ich gar nicht draußen spielen. Und mir ist total langweilig. Was kann ich denn nur tun? Ah, Trompete spielen. Nein, heute nicht. Vielleicht ein Haus bauen. Nein, habe ich gestern schon gemacht. Soll ich vielleicht ein Buch angucken? Nein, überhaupt keine Lust drauf. Ich weiß, worauf ich Lust habe. Ich habe Lust, ein Bild zu malen. Hier sind meine Buntstifte, mein Pinsel und hier ist mein Farbkasten. Ah, da ist es. Ich hab's gefunden. Ich hol schnell ein bisschen Wasser für mein Glas. So, was soll ich denn mal malen? Vielleicht ein Männchen. Zuerst der Kopf. Schön rund. Und nun die Augen. Ja, schön rot. Und die Ohren nicht vergessen. Ein bisschen zu groß. Und das ist die Nase. Oh, warte, die ist ja viel zu lang. Mein Männchen sieht so komisch aus. Dafür ist es ein spitzenmäßiger Elefant. Ups, auweia, ein Riesenfleck. Ich habe meine Schürze vergessen. Ich weiß, ich werde ihn rauswaschen. Reibe, reibe, verschwinde, kleiner Fleck. Er wird immer größer. Ich glaube, er will nicht rausgehen. Was mache ich denn jetzt? So hässlich ist der Fleck gar nicht. Ich finde einen bunten Fleck auf dem T-Shirt sogar ganz schön. Er ist gelb und sieht aus wie die Sonne. Oder sogar wie ein Tiger. Ich habe eine Idee, ich werde ihn ausmalen. Zuerst vergrößere ich die Ohren. Dann male ich die Augen. Jetzt male ich ihm Streifen. Und vergesse auch nicht die Nase. Und den Schnurrbart. Und die Zähne. Toll! So einen schönen Tiger habe ich noch nie gemalt. Den zeige ich gleich Mama und Papa. Die werden staunen. Papa, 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 Papa. Guck dir mal mein T-Shirt an. Oh, das ist ja ein super Tiger, Trotro. Hast du etwa auf dein T-Shirt gemalt? Ja, ich habe aus dem Fleck einen Tiger gemacht. Er ist wirklich sehr schön. Und wenn du mal einen Fleck auf dein Kleid machst, dann male ich dir eine Giraffe daraus. Ja.
Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilly bald hier. Hallo, Trotro. Komm schnell, Lilly, ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst, und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Oh. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilly. 1, 2, 3. Da drin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er im Bad. Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. 1, 2. Nein, das ist viel zu einfach. 4, 5. Ja, im Schrank. Wo hat sich denn Trotro jetzt versteckt? Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön, dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotros Weihnachtsgeschenke. Geschenke, Geschenke, Geschenke! Oh, so viele Geschenke! Sind die alle für mich? Ja, Bücher, toll! Und hier? Was ist das? Ein Spiel für mich und meine Freunde! Oh, klasse und das Allergrößte! Oh, genau, was ich mir gewünscht habe. Ist der toll. Ha! Mein Rennwagen ist super schnell. Ja, sehr gut. Na, freust du dich? Ja! Darf ich auch mal mit deinem Rennwagen spielen? Nein, nein, nein. Erstmal ich. Ja, Spitze! Den muss ich Bobo zeigen. Hallo, Bobo. Ich bin's, Trotro. Was hast du bekommen? Was? Ich auch. Kommst du spielen? Bis gleich. Das ist Bobo. Yippie. Komm schnell.
das Gleiche. Fahren wir ein Rennen? Oh, mein Wagen liegt vorn. Ja, meiner hat gewonnen. Das ist nicht deiner, das ist meiner. Du, ich weiß, wie wir sie nicht mehr verwechseln. Und Teddy setzt sich an die Spitze des Rennens. Ja, ja, ja! Hey, sieh mal, die großen Kartons sehen aus wie Segelschiffe. Ich bin Pirat Rotro, der Schrecken der Meere. Und ich bin Bobo, der Furchtbare. Ein großer Sturm peitscht das Meer. Oh. Die Kartons sind das Beste an den Geschenken.